Rabea Kroppen und Yannick Pieper haben einen Traum. Sie wollen sich einen Mini-Wohnwagen kaufen und damit Kurztrips in der Umgebung machen. Aber mit ihrem Kleinwagen wird die Suche schwierig. Der kommt leider nicht in Frage, weil der 20 oder 30 Zentimeter zu hoch ist. In diesen 35 Jahre alten Wagen verlieben sie sich und wollen ihn renovieren. Doch handwerkliche Erfahrung hat keiner der beiden. Da kann man nicht mal sagen, das ist shabby schick. Das ist einfach hässlich. Ihr erster Kurztrip an den Rhein wird für die Neucamper lehrreich. Haben wir einen Adapter eigentlich dafür? Nee. Auch im Hollandurlaub warten Hürden. Ja, das ist scheiße. Stopp! Wir kommen da nicht drüber. Wird sie das Campen im Mini-Wohnwagen trotzdem begeistern? Jetzt bei Wir werden Camper. Der Stadtrand von Moers. In dieser gepflegten Doppelhaushälfte leben die beiden. Hallo, wir sind Yannick. Und Rabea und das ist die Maya. Kommt doch einfach mit rein, dann zeigen wir euch mal, wie wir wohnen. Vor 2 Jahren lernen sie sich kennen. Yannick schreibt Rabea damals auf Instagram an. Schon beim ersten Treffen funkt es. Schnell wagen sie den nächsten Schritt und Yannick zieht bei Rabea ein. In ihr Elternhaus. Ich bin hier nicht geboren, aber ich glaube, ich war 2 oder 3. Seitdem bin ich einmal kurz ausgezogen in meine eigene Wohnung und bin dann wieder zurückgekommen. Ja, haben wir ein bisschen umgestaltet hier und wir wohnen jetzt hier zusammen seit einem Jahr. Genau. Nach der Trennung ihrer Eltern haben die Krankenschwester und der Vertriebsreferent das Haus übernommen und zahlen jetzt den Kredit ab. Zusätzlich zum Vollzeitjob studiert Yannick BWL und Wirtschaftspsychologie. Viel Zeit zu zweit bleibt da nicht. Auch nicht fürs Reisen. So, das hier ist ein Schild, das habe ich Rabea vorletztes Jahr zum Geburtstag geschenkt. Eigentlich den ersten Geburtstag von Rabea, den wir zusammen gefeiert haben. Darauf stehen ihre ersten gemeinsamen Urlaubsziele. Gerne unternehmen sie Städtetrips oder fahren ans Wasser. Jetzt will sich Rabea einen Kindheitstraum erfüllen und mit Yannick im eigenen Wohnwagen campen. Das sind in meiner Erinnerung eigentlich so die besten Kindheitsurlaube, die ich habe. Und irgendwie wollte ich wahrscheinlich unbewusst wieder dahin zurück, weil ich das so schön fand. Das war immer ganz ungezwungen. Das war immer heimisch, obwohl das woanders war. Und du kannst da hinfahren, wo du hinfahren willst, mit deinem eigenen Auto, weil dein Wohnwagen bleibt stehen. Dein Zuhause ist immer aufgebaut. Die 24-Jährige hat Spaß am Einrichten und will auch den Wohnwagen gemütlich gestalten. Selbst ein aufwendiger Umbau schreckt sie nicht ab. Yannick ist skeptisch, zumal er eine Menge Arbeit auf sich zukommen sieht. Ganz am Anfang habe ich erst gedacht, boah, nee. Aber ich muss sagen, eigentlich hat Rabea von ihrer Idee, von ihrem Traum da nie wirklich abgelassen. Und hat mich mehr oder weniger jeden Tag damit nochmal konfrontiert, immer wieder noch mehr positive Argumente gefunden, sodass ich am Ende des... jeden Tag so ein bisschen was gestreut, ne? Ja. Bislang hat Yannick Pauschalurlaub gemacht. Für Rabea will er dem Campen jetzt eine Chance geben. Ich habe auf jeden Fall schon mal ein paar Schilder vorbereitet, die man da auf jeden Fall auch noch mal dran machen kann. Ja, hoffen wir mal, dass das klappt. Und das ist ihr Auto. Ein Fiat 500. Klein und süß, aber nicht besonders kräftig. Bald soll er auch noch einen Wohnwagen ziehen. Kann das funktionieren? Viele sagen, der hat nicht so viel Stauraum. Ich finde voll. Ich nehme meinen Hund da drin mit. Ich schleppe damit, also ich packe da Wasserkästen rein. Wir sind damit in den Urlaub gefahren schon. Also da passt einiges rein und 4 Leute können mitfahren. Aber welcher Wohnwagen passt hinter dieses kleine Auto? Also die Herausforderung jetzt mit dem Auto, speziellen Wohnwagen zu finden, ist, dass der ja nicht so eine hohe Stützlast haben darf und er darf nicht so viel Kilo ziehen. Also der Wohnwagen muss ein relativ leichtes Leergewicht haben und ich glaube, das ist schon extrem schwierig. Das wird eine Herausforderung. Das Fahrzeug darf maximal 800 Kilo ziehen, ungebremst nur 400. Der Wohnwagen darf nicht höher als 2 Meter sein, damit er in die Garage passt und soll außerdem gemütlich sein. Und dann jemanden zu finden, der in unserem Umkreis einen Wohnwagen verkauft, in den Maßen, das ist ganz schön schwierig. Camping mit Kleinwagen ist eine Nische. Aber die sogenannten Minicamper werden immer beliebter. Einfache Basismodelle starten ab 3.500 €. Mehr Platz und Extras, wie eine Küche, gibt es ab 8.000 €. Rabea und Yannick starten ihre Suche bei einem Händler in Xanten am Niederrhein.
Wir haben auf der Website ein paar Modelle gesehen und wir haben auch gemerkt, dass es da auf jeden Fall auch Größenunterschiede gibt. Und jetzt wollen wir eigentlich nur noch mal von einem Fachmann erklärt bekommen, was bei unserem Auto funktioniert und was jetzt nicht funktionieren würde. Rabea hat 4.500 € gespart und will die Kosten alleine tragen. Mal gucken, was man dafür so bekommt. Hi. Hallo. So, ich bin die Rabea. Willkommen in Franken. Hallo. Marcel, hallo. Jannik. Hallo, Hi. willkommen. Händler Marcel Steinbach hat für die beiden 2 Modelle zur Auswahl. So, kommt mal rein. Das ist das Modell Premium mit Bettkasten. Einer 1,25 Meter breiten Matratze und Stromanschluss. Beides gegen einen Aufpreis zu haben. Trotz der kompakten Größe wünscht sich Rabea Stauraum. Unterwegs will sie auf nichts verzichten müssen. Das ist mega. Das ist echt mega gut. Da kann man auch mal, ich weiß ja nicht, Stangen von einem Vorzelt oder so da reinschieben. Da passt Ne? jede Menge rein. Ne? Man kann die Matratze auch hochheben und den Bettkasten voll beladen. Also auch noch mal zum Öffnen. Oh, ich kann auch fast stehen. Rabea und Jannik sind Schönwetterurlauber. Mit dem Wohnwagen wollen sie vor allem bei Sonnenschein los. Eine gute Belüftung ist ihnen daher wichtig. Also Dachfenster finde ich eine mega geile Idee. Richtig gut. Ja, das stimmt. Gibt noch mal deutlich mehr Licht. Ja, mega. Okay, und wenn ich jetzt sage, ich möchte den so haben, wie der hier steht, wo sind wir dann? Bei? Dann sind wir knapp bei 5.600 €. Ah, okay. So in der Ausstattung, wie er jetzt ist. Okay, das Okay, ist super schön, aber für Das uns ist dann nicht leider, drin, ne? Nee, für uns dann leider ein bisschen zu viel. Ja, wir brauchen noch, weiß ich, so Campingstühle, liegen. Wenn ja auch noch Vorzelt. Vorzelt. Der Wagen ist zu teuer und auch zu schwer. 403 Kilo und das unbeladen. Das packt ihr Kleinwagen nicht. Mit über 2 Metern ist der Anhänger auch zu hoch für die Garage. Aber der Händler hat noch ein kleineres Modell in petto. Das ist unser Modell Lieblingscamper. Das ist das kleinste Modell, wiegt nur 295 Kilo. Okay. Ja? Oh, das ist aber Und den geil. darf der Fiat 500 auf jeden Fall ziehen. Ja. Auf Wunsch bauen wir ein Dachfenster ein. Wir können eine Seitentüre einbauen, zusätzlich hier im Seitenbereich. Klimaanlage und Kühlschrank gibt es im Anhänger nicht. Von seinen Hotelurlauben ist Jannik diesen Komfort gewöhnt. Wie ist das denn hier eigentlich isoliert? Also jetzt, wenn es zum Beispiel draußen 30 Grad sind? Ja, ganz normal wie bei jedem Wohnwagen isoliert. Okay. Hält die Sonne ab. Natürlich, wenn wir draußen 35 Grad haben, irgendwann erhitzt sich so ein Fahrzeug. Ja. Unterwegs wollen sie sich selbst verpflegen. Diese kompakte Küche für 230 € müsste reichen. Ah, Ja, okay. hier ist der 5-Liter-Kanister drin. Man hat ein bisschen Staufläche noch darunter. Wie teuer wäre der zum Beispiel insgesamt? Mit der Küche zum Beispiel? Grundbasis 4.500 €. Okay. Und man bewegt sich so in dem Bereich mit ein paar Extras bei 4.900 €. Okay. Das wären mindestens 400 € mehr als eingeplant. Und das ohne Equipment. Überzeugt der Anhänger trotzdem? Ich fand den schon gut, aber der war ein bisschen zu klein für das, was wir uns eigentlich vorgestellt haben. Auch für vielleicht Reisen, eventuell mit der Maya, also mit unserem Hund. Da brauchen wir einfach so ein bisschen, was ein bisschen größer ist. Ich glaube, wenn wir uns irgendwas überlegen oder holen, dann glaube ich irgendwas, wo wir wirklich noch ein bisschen selber was anpacken. Danke. Ciao. Die Suche geht weiter. Erstmal wieder im Internet. Das Paar hat herausgefunden, dass einige Oldtimer-Modelle leichter und größer sind. Auf Verkaufsportalen gibt es ein großes Angebot. Hier findet Rabea einen frisch renovierten Wohnwagen, der sogar im Budget liegt. Aber Den finde ich richtig schön. Der kommt leider nicht in Frage, weil der, ich glaube, 20 oder 30 Zentimeter zu hoch ist. damit passt er nicht in die Garage. Dann entdecken sie einen Queck Junior. Der Wohnwagen ist gut 35 Jahre alt, noch in der DDR gebaut und wiegt nur 360 Kilo. Der passt in die Garage, der kann vom Fiat gezogen werden. Ein Händler bei Paderborn verkauft die alten Wohnwagen. Für seine Fans ist der Queck mittlerweile Kult. Zum ersten Besichtigungstermin nimmt Rabea ihren Vater mit. Zuerst war erstmal so, die gefallen mir nicht so gut. Dann bin ich nach Hause gefahren, habe noch weiter recherchiert und dann bin ich damit warm geworden. Als ich gesehen habe, wie andere Leute das so hergerichtet haben, das kommt doch dem schon ziemlich nah, was ich ursprünglich gesucht hatte. Da hast du das Potenzial dann doch erkannt. Genau. Rabea schlägt zu. Für den frisch lackierten Oldtimer-Wohnwagen zahlt sie 3.800 €.
Heute ist der Tag der Abholung. Jannik wird den Wagen zum ersten Mal sehen. Rabeas Vater Klaus kommt als Fahrer mit. Jetzt freue ich mich, dass wir den gleich endlich abholen, weil jetzt auch schon ein Stück vergangen oder eine Zeit vergangen ist, in dem ich den zuletzt mal gesehen habe. Ich hoffe, das ist jetzt auch genauso wie in meiner Erinnerung und nicht irgendwie doch noch schlechter und ich bereue es dann doch. Ich bin generell mal gespannt, wie der Wohnwagen aussieht, weil ich auch beim ersten Treffen nicht mit dabei war und von daher lasse ich mich da gleich auf die ganzen neuen Eindrücke mal ein. Papa Klaus soll den Wohnwagen sicher nach Hause bringen. Rabea und Jannik haben noch nie einen Anhänger gezogen und noch zu viel Angst davor. Ich kann keinen Wohnwagen ziehen, also glaube ich, dass ich das aktuell noch nicht kann und auch so eine lange Strecke. Wir fahren ja doch fast wahrscheinlich 2 Stunden und dann ist mir eigentlich jetzt lieber, dass der Papa den einmal fährt. Ich möchte nicht schon am ersten Tag eine Verkehrsbehinderung sein. Woran müssen wir jetzt gleich noch alles denken dann? Ans Stützrad, ob das dabei ist. Der soll uns auf jeden Fall einweisen, wie man den Anhänger am besten auf das Auto setzt. Oh. Abfahrt Richtung Paderborn. Hier restauriert Rolf Kalütter die leichten Kultcamper und vermietet sie an Urlauber. Ein paar verkauft er aber auch. Hallo. So. Da ist er. Da ist er. Ja. Süß, oder? Ja. Das ist ja richtig witzig. Ja, ist ein ganz kleines Ding. Der passt auch auf jeden Fall in der Garage. Gutes Augenmaß, Jannik. Mit einer Höhe von 2 Metern passt der Wohnwagen haargenau da rein. Außerdem ist er 3,85 Meter lang und knapp 1,90 Meter breit. Aber das ist total cool, oder? Oder? Das ist mega witzig. Mega geil. Trotz Mini-Format versteckt sich hier viel Stauraum. Der war auch nötig, denn früher verreisten bis zu 4 Personen im Queck. Für Hund Maya sollte also genügend Platz sein. Schlafzimmer, Wohnzimmer, die Küche, der Ankleideraum. Ja. Alles in einem. Auf 1,90 mal 1,80 können sich die zwei richtig schön ausbreiten. So geht, ne? Ich lieb's. Klappt ja schon. Hauptsache die Federung ist auch gut. Richtig gut. Jetzt noch ein paar wichtige Tipps zum Ankuppeln. Denn dabei können Sie viel falsch machen. Wenn ihr nach Holland fahrt, das Bremsseil nicht umlegen wie bei uns, sondern gibt es unten eine Öse für, muss unten eingehakt werden, mit dem Fahrzeug verbunden fest. Das kostet uns eine Strafe. Und ganz wichtig, das Stützrad immer hochziehen, damit es nicht aufsetzt. Tschüss, vielen Dank. Mal sehen, ob sich die beiden das alles merken können bis zur ersten Reise. Jetzt fiebern sie ihrer ersten großen Tour entgegen. Auf diesem Campingplatz in den Niederlanden wollen sie das Camperleben kennenlernen und herausfinden, ob Campen richtig erholsam ist oder für sie doch zu stressig. In 8 Wochen soll es losgehen. In Moers starten Rabea und Jannik heute mit der Renovierung. Handwerklich erfahren sind beide nicht. Trotzdem planen sie eine Kernsanierung. Wir haben uns überlegt, für heute machen wir den Wohnwagen einfach noch mal komplett sauber. Die Innenverkleidung vom Wohnwagen, dann wollen wir die grundieren und dann wollen wir die im besten Fall lackieren und sogar tapezieren heute noch. Aber da weiß ich nicht genau, ob das klappt. Okay, let's fetz. Und da wartet schon das erste Problem. Die Holzverkleidung löst sich an der Seite. Das müssen sie erst reparieren. Also die Wand ist ja einfach nur hier angelehnt und an manchen Stellen fixiert, wie genau, keine Ahnung. Also man sieht offensichtlich mit Schrauben, aber ich möchte jetzt eigentlich nicht in den Wohnwagen reinschrauben, in diese Plastikband. Und jetzt wollten wir gerne von hier einfach Montagekleber hinspritzen und die dann hier so andrücken. Das übernimmt Jannik. Er ist sehr engagiert. Aber an seinen handwerklichen Fähigkeiten zweifelt Rabea noch ein bisschen. Pass auf! Ja. Gott im Himmel, gleich ist sie kaputt. Nein. Die meisten Montagekleber haften erst nach 24 Stunden perfekt. Mal sehen, wie lange Jannik wartet. Und? Aber bis jetzt hält es noch nicht. Aber vielleicht habe ich auch einfach nur nach 5 Minuten schon Hoffnung gehabt, dass es hält. Hast du das wieder losgelassen? Ja. Vielleicht muss ich auch 3 Stunden hier stehen bleiben. Na, vielleicht. Nach 15 Minuten vertagt er das Problem. Weiter geht's mit Schleifen. Rabeas Vater hat nach seinem Auszug viel Werkzeug im Haus gelassen. Dank der Schleifmaschine kann die Wand schon nach 10 Minuten grundiert werden. So, das ist für dich, Jannik. Echt? Ach, soll ich noch ein R für dich machen? Ganz romantisch. Alles gut.
So, Aber soll ich jetzt warte mal, sollen wir das erstmal abkleben hier an dem Filz? Aber du kannst schon mal weitermachen, aber nicht da. Mal jetzt nicht. Aber ich würde so lassen. Boah, bitte nicht gegen die Dichtung. Teamwork auf engstem Raum. Das ist eine Herausforderung. Kannst du mal bitte nicht alles durcheinander machen? Mach Ich ich bin doch nicht. gerade hier. Ja, du brauchst doch hier gar nicht mehr hin. Doch, Wohin denn? lass Janik, Wo musst du denn bitte. hier noch hin? Ich möchte das hier einmal abkleben und du streichst mir hier am Ellenbogen da sinnloserweise das an. Der Auftakt läuft etwas holprig. Das mag vielleicht daran liegen, dass die beiden im Vorfeld keinen richtigen Plan gemacht haben. Nee, gefällt mir nicht. Ja, das sieht halt... Da kann man nicht mal sagen, das ist shabby schick. Das ist einfach hässlich. Ja, da hat sich das eigentlich noch mal gut gezeigt, dass wir doch noch nicht so gut Hand in Hand gearbeitet haben, würde ich sagen. Da haben wir uns halt noch nicht gut abgesprochen. War ja zum Glück auch nur die Grundierung. Das passiert uns aber kein zweites Mal. Ne. Rabea bleibt fleißig. Nach ihrem Dienst im Krankenhaus werkelt sie weiter im Wohnwagen, um pünktlich fertig zu werden. Jannik lernt rund um die Uhr für die Uni. Mit der Tapete ist auch richtig gut geworden. Ja, finde ich auch. Der nächste Renovierungstag zu zweit läuft auf Anhieb besser. Sie verabschieden sich vom alten Holz. Auch der alte PVC-Boden soll raus. Rabea will es frischer und heller haben. Ich habe das einfach nur reingelegt. Ja, Und ist wir ja dachten, super wir einfach. müssen den... Ja, wobei, guck mal, der ist ja hier mit dem Holz, das müssen wir trotzdem lösen. Und eventuell hier. Also ich finde, so, das ist wirklich ein Projekt, was eigentlich jedermann machen kann. Ne? Also, weil wir sind ja jetzt auch keine Handwerker, jeder von uns macht beruflich irgendwas anderes. Wir sind nicht die Generation, die selber schon ein Haus gebaut hat oder da irgendwie Erfahrungen hat. Aber trotzdem läuft's ja. Das Design ist komplett Rabeas Sache. Denn am Ende soll es ja ihr Traumwohnwagen werden. Jannik lässt ihr da gerne freie Hand und punktet bei Rabea mit vollem Einsatz. Also so auf so Ausmessen und so bin ich froh, dass Janik das macht. Dann Was wolltest du sagen? Dann passt es. ja, dann passt es auf jeden Fall. Und falls es nicht passt, dann war ich nicht schuld. Ah, da ist der Trick. Du machst das schon gut, Janik. Um alle Risiken auszuschließen, schneidet er die Stücke mit etwas Überlänge ab. Jannik geht grundsätzlich gerne auf Nummer sicher. Ein bisschen zu groß, aber das kann man ja alles anpassen. Und genau das probiert Rabea jetzt. Scheiße. Ja, ich bin jetzt auch ein bisschen abgerutscht mit dem doofen Cuttermesser hier. War irgendwas doof? Ich bin da einmal kurz abgerutscht. Aha. Ja, aber ist nicht schlimm. Ich mach da eine Leiste. Ich finde, das sieht total kacke aus gerade. Baby. Ja, ehrlich. Ich schneide das die ganze Zeit so gerade ab. Mach jetzt nicht. Jedoch, das war 1:1 Rabeas Ungeduld. So von wegen, nee, ich möchte jetzt nicht mehr warten. Ich möchte jetzt einfach schnell fertig machen. Ist egal wie. Nein. Aber Mensch, selbst wenn das so ein bisschen krumm ist, mache ich da irgendwie eine Leiste in Hauptsache, das ist jetzt gleich fertig. Aua. Hör auf jetzt bitte. Zum Glück weiß Jannik, wie er die Situation retten kann. Im Laufe der Renovierung macht er eine immer bessere Figur. Boah, das sieht richtig gut aus, Janik. Ja, Hast du richtig gut gerettet. ja, danke. Ja. Super. Also irgendwann habe ich auch mal zu meinen Freundinnen gesagt, dass ich jeder meiner Freundinnen eigentlich einen Janik wünsche. Janik hat so viel Verständnis für jede Emotionslage von mir. Du bist total geduldig und ja, steckst mir eigentlich immer in den Rücken. Ja. So würde ich die Art, wie Janik mit mir umgeht, beschreiben. Und das finde ich richtig super. Das hast du schön gesagt. Ja. Ein Problem gab es da noch: die lose Verkleidung. Hinter die Wand haben sie einen speziellen Klebstoff gespritzt und jetzt 48 Stunden trocknen lassen. Hält. Nee. Doch, hier oben hält. Ja? Ja, und hier oben können wir die Leiste dann dran machen. Geil! Nein, das ist doch sehr gut. Den entscheidenden Tipp haben sie vom Wohnwagenhändler bekommen. Um ehrlich zu sein, bin ich davon jetzt gerade selber ein bisschen erstaunt und positiv überrascht. Mega. Mir war wichtig, dass das oben dran ist,
damit ich halt oben auch die weiße Leiste ziehen kann, so wie auf der Seite hier oben. Jetzt wollen sie noch schauen, wie sich die neuen Polster im Wohnwagen machen. Die Bezüge aus Bündchenstoff hat Rabea zusammen mit Yannicks Mutter genäht. Boah, das finde ich aber auch irgendwie platt. Ja, schon mal ein bisschen zufrieden. Guck mal, vor allem mit den Farben passt hier zufrieden, gut. ich bin richtig zufrieden, ja. Ja? Hab ich auch noch gar nicht gesehen, ne? Ja. Passt so ganz gut. Boah, passt mega gut. Beste Voraussetzungen für die erste kleine Testtour. Heute will das Paar den Wohnwagen ausprobieren. Mal gucken, wie das Übernachten in ihrer renovierten Knutschkugel klappt. Hund Maya kann bei Freunden schlafen. Ja, eigentlich wollen wir ja gucken, ob der Wohnwagen hält, ob eigentlich soweit alles passt, ob wir eigentlich an alle Sachen gedacht haben, um wegzufahren. Im Wohnwagen generell dann irgendwo übernachten. Ja, Lassen wir uns einfach mal überraschen. Innen drin ist es auf jeden Fall schön geworden. Hell und stylisch. Nur ein letzter Handgriff fehlt noch. Einige Böden wollten wir ja noch reinmachen, aber es hat jetzt leider irgendwie alles zeitlich gar nicht mehr hingehauen. Jetzt machen wir einfach mit Klett. Jetzt klebe ich einfach das so rein. Der Wohnwagen soll ja gemütlich sein, man will sich ja auch wohlfühlen. Und auch wenn wir jetzt nur so eine Übernachtung machen, möchte ich das eigentlich trotzdem schon schön haben. Und das ist ihr Ziel für den heutigen Ausflug. Der idyllisch gelegene Platz Rheincamping in Meerbusch. Vor dem Start müssen aber erst noch die zusätzlichen Außenspiegel dran. Janik, kannst du mir das anbringen? Anleitung irgendwo? Nee, irgendwie nicht. Ja. Auch blöd, Einfach ausprobieren. Die Fahrerin muss die hinteren Ecken des Wohnwagens sehen können. So die Regel. Ich kann mir nicht vorstellen, dass die für die runden Teile hier passen. Das rutscht komplett ab. Und wenn man das hier so macht? Hinterm Steuer fühlt sich Rabea eigentlich sicher. Sie hat seit 7 Jahren ihren Führerschein und fährt fast täglich. Einen Wohnwagen hat sie aber noch nie gezogen. Da habe ich schon Respekt vor. Ich habe Angst, eine Situation falsch einzuschätzen, weil ich den Wohnwagen noch nicht richtig einschätzen kann. Gerade so auf einer Autobahn. Klar, ich tucke jetzt eh nur rechts mit 80 bis 100. Aber ja. Eine 100 km/h Zulassung hätte der Wohnwagen sogar. Rabea wollte gestern noch eine Probefahrt machen, aber es gab Probleme. Und nach 5 Metern habe ich nur Rabeas Gesichtsausdruck durch den Spiegel gesehen, habe nur gehört, ich habe einen Platen, hier ist ein Platen drin. Panik, Panik. Und dann habe ich dann noch meinen Vater angeschrieben und der hat gesagt, irgendwo im Haus haben wir noch so eine Pumpe. Um ein Autoventil aufzupumpen. Genau. Und das haben wir erstmal gesucht. Dann ausprobiert und der Reifen hat gehalten. Puh, Glück gehabt. Jetzt können sie ankuppeln. Die abnehmbare Anhängerkupplung hat inklusive Montage 820 € gekostet. Yannick versucht sich nun an die Tipps des Verkäufers zu erinnern. Dann geht's los. Auf nach Meerbusch. Gut 30 Kilometer liegen jetzt vor ihnen bis zum Campingplatz am Rhein. Doch schon nach wenigen Metern Und ich glaube, wir haben Platten. Nein. Soll ich zur Sicherheit mal eben gucken? Warte. Ich sehe es jetzt bestimmt. Hi. Ist der Reifen noch voll? Ja. Ja, siehst du? Gut, okay. und nur eine Minute später Weißt du was? Was denn? Ich höre, das Einzige, was ich höre, ist die Kühlbox. Rabea, mach dir jetzt keinen Kopf, da ist kein Platten. Kannst du mich mal nicht so energisch ansprechen? Ich bin ja Ja. am Fahren. besonders Kurven fühlen sich für Wohnwagenanfänger komisch an. Okay, ja, wenn ich den Gang wechsle, dann merke ich schon, dass da so ein bisschen... Deshalb ziehst du die Gänge am besten jetzt mal ein bisschen länger. Ich habe Angst, dass wenn man zu schnell fährt, dass der dann so kippt. Wenn es nur geradeaus geht, ist es okay. Das ist sehr gut. Ohne Zwischenfall erreichen sie nach gut 45 Minuten den Campingplatz. Die Fahrt war sehr emotional. Also einmal alles, das war so ein Auf und ein Ab. Ich hatte sehr viel Angst auf einmal. Ne? Ja, das war schon krass. Zwischendurch habe ich mich wie so ein kleiner Fahrlehrer gefühlt. Den aber keiner bestellt hat. Den keiner bestellt hat, ja. Ja, das Aber ist... den du trotzdem benötigt hast.
Hallo. Hallo, schönen guten Tag, hallo. Hallo. Herzlich willkommen. Wir würden gerne einchecken. Oder wie läuft das? Genau. Für beide ist es der erste Campingplatzbesuch seit ihrer Kindheit. Beim Ankuppeln sind Jannik gleich 2 Fehler unterlaufen, wie Campingplatzbetreiber Rainer Breitbach feststellt. Das Spornrad war einfach etwas zu niedrig. Und wenn man jetzt zum Beispiel hier bei uns gleich auf die Wiese fährt und man hat dann ein bisschen mehr Höhenunterschied, kann es halt sein, dass der Wagen so aufknallt mit dem Spornrad, dass man sich die Kupplung abreißt oder der Wagen komplett vom Zugfahrzeug springt. Auch das Abreißseil ist nicht richtig verbunden. So, und dann hängt man das einfach. Ach so. Dann haben wir doch. Guck mal, wieder was gelernt. Alles gut. Danke. Rainer Breitbach begleitet seine Gäste mit einem Lotsenfahrzeug zum Stellplatz. Bevor er den Campingplatz vor 15 Jahren mit seinem Partner eröffnet, ist er viele Jahre lang Flugbegleiter. Zum ersten Mal mit dem jetzt auf dem Campingplatz? Ja. Ja, genau. Schön. Wie sieht er denn von innen aus? Können Sie Selbst gerne gucken. hergerichtet oder gekauft? Nee, alles selber. Alles selbst gemacht? Ja. Ist auf jeden Fall hellblau mit Liebe eingerichtet. Es ist immer wieder interessant. Wir haben halt wirklich zeitweise Fahrzeuge, die bis zu 1 Million kosten. Wohnmobile, wo dann hinten das Auto rausgefahren wird oder von der Seite sogar. Aber dann sieht man dann halt auch mal solche und das macht halt, so hat Camping eigentlich angefangen. Jetzt sorgt Jannik für sicheren Stand. Er hat sich extra Gedanken gemacht und Unterleghölzer im Baumarkt besorgt. Und im Internet haben dann auch viele so einen Vorschlag gegeben, von daher dachte ich mir, da kann man schon nichts mit falsch machen. Der Stromkasten steht gut 15 Meter entfernt. An Kabelrolle und Verlängerungskabel haben sie gedacht. Aber Siehst du? Dachte ich mir doch. Muss ich gucken, ob wir überhaupt einen haben. Haben wir einen Adapter eigentlich dafür? Nee. Gut, dann wissen wir wenigstens, was wir generell brauchen. sie haben Glück. Die Nachbarn haben noch einen Adapter übrig. Damit sind die Kaltgetränke für heute Abend gesichert. Aber woher sollte man sowas auch wissen, wenn man das noch nie gemacht hat? Danke. So. Spiegelt das ja wieder, was man sich vorher gedacht hat, dass sich immer gegenseitig geholfen wird. Der eine hat vielleicht was mit, was der andere braucht. Und ja, ich finde die Einstellung super, weil ich bin auch jemand, der eigentlich immer viel teilt. Und wenn ich was übrig habe, gebe ich es auch ab. Was war los? Von daher, ja. Da, plopp, da ist es schon. Das kommt jetzt hier rein. So, jetzt haben wir Strom. Heute ist der Campingplatz brechend voll. Zwischen den Wohnmobilen sticht der schnuckelige Oldtimer heraus. Auch Petra und Karl-Heinz aus Mörs fällt er auf. Das Paar ist für einen Tagesausflug hergekommen und möchte gern einen Blick reinwerfen. Eine gute Foto kann man da stehen, wenn man da... Also ich persönlich schaffe da nicht drin zu stehen, aber Rabea kann da drin stehen. Gemütlich. Karl-Heinz campt schon seit seiner Jugend. Früher war er mit dem Motorrad unterwegs. Heute fährt er lieber Trecker. Seit 2 Jahren begleitet Petra ihn dabei. Für den Traktor suchen sie jetzt noch das passende Campingfahrzeug. Jetzt mit der Petra müssen wir mal gucken, ein bisschen was frauenfreundliches da hinten dranhängen. Ja? Genau, wo man ein bisschen Komfort hat. Nicht viel, aber nur ein bisschen. Genau. Und dann geht's weiter. Mal gucken, wo wir hinfahren. Das ist auch sehr schön. Ich habe einen Mini Cooper, einen kleinen. Das heißt, da passt auch schnuckelig dran. An der Mosel kann man schön fahren, überall. Ne? Camping, das macht Spaß. Vielen Bleibt Dank. zusammen gesund. Ja, Tschüss. Ciao. Jetzt noch den neuen Campingtisch und die gemütlichen Campingstühle aufstellen. Eigentlich sind wir fertig. Aber wenn man mal überlegt, aufbauen hat insgesamt, wenn man jetzt so das von Anfang bis Ende machen würde, wäre man innerhalb von 5 Minuten fertig. Das heißt, man fährt irgendwo hin, stöpselt in 5 Minuten alles an und kann eigentlich dann entspannen. Es sei denn, man muss noch kochen. Von Freunden haben sie sich einen Gaskocher geliehen. Mal sehen, wie das klappt. So, gleich fliegen wir alle in die Luft. Jannik kocht leidenschaftlich gerne und ist auch zu Hause für das Essen zuständig.
Heute reicht dem Paar ein Camping-Klassiker. Ja, wir haben uns heute eigentlich gedacht, dass wir es eher so ein bisschen unkompliziert lassen. Von daher haben wir gesagt, kochen wir einfach Nudeln mit ein bisschen Pesto, Parmesan und sollte eigentlich klappen. In einem Mini-Wohnwagen ist natürlich wenig Platz. Darum haben Rabea und Yannick nur das Nötigste dabei. Schönes Geschirr und etwas Deko zählen für Rabea dazu. Und tatsächlich, bei diesem Anblick kommt gleich Urlaubsstimmung auf. Schmeckt noch besser als zu Hause. Ja, weil man bei Nudeln und Pesto nichts falsch machen kann, ne? Das erste Campermenü hat geschmeckt. Stellt sich noch eine letzte Frage. Ich bin gespannt auf die erste Nacht, wie kalt das wird, ob wir das vielleicht doch unterschätzt haben, ob wir genügend Decken dabei haben und auch von der Geräuschkulisse. Weil hier sind ja doch schon sehr viele Menschen auf einem Platz. Aber ich glaube, das wird schon ganz gut. Ich glaube auch. In dieser Nacht soll die Temperatur auf 6 Grad abfallen. Ob es im Wohnwagen trotzdem muckelig warm geblieben ist? Ja, kalt war die erste Nacht, aber das war ja zu erwarten. Wir hatten ja eine Wärmflasche dabei, also 2 wären besser gewesen, aber mit einer war auch okay. Nachts ein paar Mal wach geworden. Ja, aber eigentlich hier drin haben wir fast gar nichts von draußen mitbekommen. Und ich fand es richtig bequem und geweckt wurden wir von der Sonne. Das fand ich auch mega gut. Alles funktioniert, aber mehr Platz wäre schön. Für die erste große Tour wollen sie den Wagen erweitern. Wir haben ja gesagt, wir möchten ein Vorzelt haben. Das ist jetzt auch angekommen. Das haben wir jetzt einfach mal so gelassen und gar nicht ausgepackt. Ja, da bin ich gespannt, wie das funktioniert. Angeblich nur 15 Minuten Aufbauzeit. Endlich geht es los. Ihr erster großer Trip führt in die Niederlande. Der Ferienpark Leukermeer in Well liegt 50 Kilometer von Moers entfernt. Hier wollen die beiden herausfinden, ob sie sich im Campingurlaub mit Wohnwagen auch erholen können. Yannick ist noch skeptisch. Und wie war die erste Grenzüberfahrt? Richtig geil. Ja, hat viel Spaß gemacht. Nach 1,5 Stunden erreichen sie ihr Ziel. Hat auch viel besser geklappt als beim letzten Mal. Ich war ein bisschen entspannter, hatte nicht so viele Panikattacken. War auf jeden Fall deutlich angenehmer, auch als Beifahrer, wie beim letzten Mal. Nett. Immer. Ja, dann lass mal rein jetzt. Hallo. Hallo. 37 € bezahlen sie hier für eine Übernachtung, inklusive Strom und eigenem Wasseranschluss. Im Urlaub will das Paar keine Abstriche machen müssen. Hier hat sie die luxuriöse Ausstattung überzeugt, mit eigenem Beachclub und Yachthafen. Auch die Sanitäranlagen sind modern. Nur kann sich Rabea gerade noch nicht darauf freuen. Sie hat ein Problem entdeckt. Jetzt frage ich mich gerade, wie wir rückwärts fahren sollen. Wir sollen ja rückwärts fahren. Hier drehen kann man nicht, ne? Also man müsste hier rückwärts. Ja, zurück. Und dann 48 €. Zurück. Super. Danke. Auf die beiden wartet die Königsdisziplin des Caravanings. Rückwärts fahren. Mit Anhänger ist das eine Herausforderung. Gehen wir hin. Scheiße. Fährst du? Ja, kann ich machen. Bislang konnten sie das immer vermeiden. Ich bete für dich. Ja, mach mal. Frag mal die Leute, ob die eine gute Versicherung haben. Und dann ist auch noch eine Bremsschwelle im Weg. Stopp! Wir kommen da nicht drüber. Pass auf, da ist ein Kind. Und noch eins. So funktioniert das nicht. Yannick versucht noch vor der Schwelle zu wenden. Ja, das ist super. Ich überlege gerade, wie ich den rumkriege. Warte mal. Nee, Du musst sagen, wie viel, ne? der kommt nicht rum, Yannick. Ja, das ist scheiße. Ich mach das anders. Yannick ist pragmatisch. Lieber einmal abkuppeln, als ewig rangieren. Das ist eigentlich auch besser, ne? Ja, das geht auch einfach viel schneller. Statt da jetzt irgendwie weiter zu versuchen und sich da hier vor allen Holländern zum Hampelmann zu machen. Und auch das zählt zu den Vorteilen eines Mini-Wohnwagens. Er lässt sich schnell und leicht von Hand rangieren. Ganz einfach. Hast du gut gemacht, finde ich. Ja? Ja, hast du echt gut gemacht. Damit nehmen sie jetzt Kurs Richtung Stellplatz auf. Dazwischen. 119. Da ist unser Platz. Hier. Hallo.
Wie sie ihre Knutschkugel ausrichten, wissen sie schon. Wie sie das Vorzelt aufbauen, noch nicht. Das machen sie heute zum ersten Mal. Warte, ich mache eine Stoppuhr an. Ja? Warum? Weil ich das nicht glauben kann, dass wir 15 Minuten brauchen. Okay. Auf los geht's. Los. Rabea und Yannick haben sich für ein Universalbus-Vorzelt entschieden. Das hat 160 € gekostet. Aber ist das auch gut oder nur günstig? Bereiten Sie die Zeltbodenunterlage und das Außenzelt auf einem möglichst glatten und sauberen Untergrund aus. Auf Festivals hatten sie immer Wurfzelte dabei. Die waren leicht aufzubauen. So leicht geht es mit dem Busvorzelt nicht. Rabea, das ist doof. Was? Das war doof. Was habe ich denn jetzt schon falsch gemacht? Du musst jetzt hier überall nachziehen noch. Warum? Habe ich schon nichts falsch gemacht. Doch. Was denn? Den kannst du da unten schon festmachen. Und das hier müssen wir jetzt alles Stück für Stück nachziehen. Dass Rabea und Yannick neu in der Campingszene sind, fällt auch Campernachbar Heinz auf. Und ich gucke auch die ganze Zeit, wenn die nicht klarkommen, dann muss man mal zur Hand gehen. Ne? Und wenn man das ein-, zweimal gemacht hat, dann geht das so. Dann zieht man den Keder rein, die Stangen rein, fertig. Ne? Aber wenn man neu ist, dann braucht man noch die Gebrauchsanweisung. Und das dauert auch ein bisschen länger. Anders als andere Vorzelte zieht man das hier nicht durch die Kederschiene am Wohnwagen, sondern spannt es einfach über den Wagen drüber. Bin gleich wieder hier. Perfekt. Wenn wir dann noch nicht fertig sein wollten, kommen wir auf deine Hilfe nochmal zurück. Sie stellen fest, so ein Vorzelt ist eine prima Ergänzung zum Mini-Wohnwagen. Hier gibt es jetzt sogar eine zusätzliche Kammer, die Rabea als Abstell- und Ankleideraum nutzen will. Fertig. Aber was sagt die Uhr? 1 Stunde. 45 Minuten mehr als angedacht, ne? Naja. Aber ist ja nicht schlimm. Ist echt nicht schlimm. Der erste Fehler, den man, glaube ich, beim Campen machen kann, wenn man sich selber, glaube ich, Zeitstress gibt oder so. Ich glaube, da sollte man sobald man hier ist, einfach die ganze Zeit entspannt sein. Gute Einstellung, Yannick. Und Rabea, würdest du das Vorzelt wieder kaufen? Also wenn ich unser Zelt jetzt mit den anderen Zelten vergleichen, 1.000 €, 160 € würde ich mich immer für unser Zelt entscheiden. Also ich sehe ja bei denen keine zweite Schlafkammer. Nur bei uns. Schön. Größer als ich dachte, ne? Aber wir sind alle mal klein angefangen. Mit einem kleinen Zelt, kleinen Wohnwagen. Das Zelt steht. Auch der Rest klappt heute problemlos. Um gar nicht groß zu kochen, hat Yannick den Tortellini-Salat extra zu Hause vorbereitet. So können sie gleich zum entspannten Teil übergehen. Einen guten Appetit, ne? Guten. Auch auf diesem Campingplatz zieht der alte Wohnwagen schon nach kurzer Zeit wieder neugierige Blicke auf sich. Ja, was habt ihr denn jetzt all drin im Bett? Was ist da drin? Soll ich dir mal zeigen? Wir gehen mal gucken. Aber darfst dir nur nicht den Kopf reinhauen. Wir haben den halt komplett umgebaut von hier drin. Hast du den selbst umgebaut? Ja, also haben wir zusammen selber gemacht, ja. Schön. Ja, da freut sich eine Frau. Ist das Bett gleich schon fertig? Wahnsinn, ne? Alles rein. Kann man nachher, wenn wir noch ein paar Bier getrunken haben, einfach reinfallen. Ist halt mal was anderes, ne? Ja, richtig. Und hier hast du noch Spül oder hast du Wasser dran? Ja, wir haben hier unten einen Wassertank dran, theoretisch, aber wir haben ja hier auch Wasser, dann können wir auch das von hinten einfach nehmen. Ja. So einen Wohnwagen in der Größe habe ich tatsächlich noch nicht gesehen. Nein, zumindest nicht mit diesem Umbau. Ne, die meisten sind ja diese großen jetzt hier mit Klimaanlage und dem ganzen Kram, was da drin ist. Aber das ist echt schnuckelig geworden. Ralf kommt schon seit 10 Jahren mit seiner Familie her und genießt hier einen Saisonstellplatz. Wir wohnen quasi 10 Minuten von hier weg und wir sind jedes Wochenende hier. Viele können das nicht verstehen, aber das ist wie immer ein kleiner Urlaub. Und wenn man die gleichen Leute immer hat, mal wird der Abend länger, mal kürzer und ob das Wetter gut oder schlecht ist, ist eigentlich wurscht. Auch die anderen Camper sind Stammgäste. Sie schätzen, dass sich hier alle schon seit Jahren kennen und jeder so sein kann, wie er ist. Das kennt Yannick vom Hotelurlaub so nicht. Grundsätzlich muss ich sagen, dass uns auf dem ersten Campingplatz, aber auch hier eigentlich alle super aufgenommen haben. Und ich glaube, das macht so das Camperleben ein bisschen auf. Jeder ist für jeden da. Wenn man mal irgendwie Getränke nicht dabei hat, fragt direkt der nächste, hör mal, kommt mal hier hin. Von daher
Ja, ist auf jeden Fall schön, sich hier auch so, ich sag mal, direkt heimisch zu fühlen, ja. Ein gelungener Urlaubsauftakt. Morgen haben sie noch Großes vor. Eine Radtour zum Nationalpark De Maasdünen. Mal sehen, wie fit sie nach diesem Abend sind. Morgens um 9 Uhr. Im Supermarkt hat Jannik schon Frühstück besorgt. Aber es wurde noch spät letzte Nacht. Oh, ich bin ein bisschen müde. Ja, wir saßen halt gestern bis 1:30 hier noch zusammen und war auf jeden Fall ein sehr lustiger Abend noch, ja. Rabea braucht morgens immer einen Kaffee. Blöd nur, dass sie keinen eingepackt haben. Und auf dem Campingplatz gab es auch keinen frisch gebrühten zu kaufen. Aber gut, dass Nachbar Rainer aushelfen kann. So, nehme ich den Kaffee. Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen. Ja. Frischer Kaffee. Vielen Dank. Das ist doch mal nett, Dankeschön. Ja, so sind wir. Das Campen. Das ist unsere Art von Campen. Ja. Ich wusste, Camper sind sehr nett und aufgeschlossen. Aber dass wir dann hier in so eine Truppe reingerutscht sind, das habe ich jetzt nicht geahnt. Und finde ich auch ganz cool eigentlich. Ja, das auf jeden Fall. Den ersten Ausflug unternimmt das junge Paar aber doch lieber nur zu zweit. Mir ist wichtig im Urlaub, dass man was erleben kann, dass man was anderes sieht, dass man selbstbestimmt ist, dass ein bisschen Ruhe noch mit da drin ist. Kein Stress, kein Uhrzeitstress. Jetzt nicht 24/7 an einem Ort sein, sondern schon mal auch ein bisschen irgendwie mal Fahrrad fahren, ein bisschen was unternehmen, auch was sehen von der Umgebung. Und genau das machen sie jetzt. Ihr Ziel ist der Nationalpark De Maasdünen. Klingel geht also schon mal. Rabea und Jannik sind sportlich und bewegen sich gerne. Darum erkunden sie die schöne Natur jetzt auf Rädern. Der Weg führt direkt am Wasser entlang. Jannik war bis zuletzt skeptisch, doch diesen Moment genießt er. Ich hab dich lieb. Ich hab dich auch lieb. Ich muss wirklich sagen, dass ich da eigentlich ganz froh bin, dass Rabea mir das immer so aufgedrückt hat, weil jetzt muss ich sagen, ich bin echt so entspannt und mir macht das echt wirklich Spaß. Der Nationalpark schützt den längsten Binnendünengürtel der Niederlande. Besonders Wanderer und Radfahrer schätzen den Mix aus Wald, Heide, Dünen und Wasser. Ihr Weg führt über das klare Rheindassmeer. Die Fähre müssen sie selbst bedienen. Jannik, wir sind so schnell. Rabea hat Jannik vom Campen überzeugt. Ihre Hoffnung hat sich erfüllt. Ich finde das auch richtig schön, dass der Jannik mir zuliebe das alles hier mitmacht. Ne, Janni? Was sagst du, Jannik? Ist das eine Teambuilding-Maßnahme? Nee, würde ich so gar nicht nennen. Nee, okay, ja. Machen einfach eine schöne Freizeitaktivität. Teambuilding-Maßnahmen würde ja heißen, wenn hier irgendwas bei uns nicht laufen würde, dass wir was machen müssen, damit es bei uns besser läuft. Das ist es ja nicht. Aber ist schon alles perfekt, würdest du sagen? Das läuft doch super. Ja, hast du recht. Gilt das auch für den renovierten Wohnwagen? 3.800 € hat sie für den Oldtimer bezahlt. Zusätzlich gut 800 € in die Renovierung und das Equipment gesteckt. Haben sich die Investition und die vielen Arbeitsstunden gelohnt? Ich finde, da kann man schon stolz auf sich selber sein. Und weil ich jetzt nicht der handwerkliche Gott bin, beziehungsweise können wir stolz auf uns sein, dass wir das auch so gut geschafft haben selber. Aus der aktuellen Sicht würde ich mich immer wieder für den Wohnwagen entscheiden. Ja. Der hat genau den Kriterien entsprochen, die ich mir von Anfang an gesetzt hatte. Und wenn ich daran zurückdenke, was mein Kindheitstraum ist, das kommt dem Ganzen von der Gemeinschaft her, das kommt dem sehr nahe dadurch, ja. Weitere Kurztrips sollen folgen. Aber ist in Zukunft vielleicht sogar noch mehr drin? Statt einen Kurztrip oder so würden wir es auch wagen, sag ich mal, 12, 13 Stunden mit dem irgendwo wegzufahren und eventuell nach Südfrankreich. Und ich glaube, das wäre dann noch mal so eine kleine Herausforderung. Aber um ehrlich zu sein, freuen wir uns da auch mega drauf, ja. Ja. Hör zu. Versuch mal. Ja, und wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch ein Like da. Und einen Daumen nach oben. Genau, und abonniert den Channel.